Aber was ein Wetter, du, wa? Herrlich. Lecko, mio, Kinder. Es scheint die Sonne aber heute auch wieder in jede Ritze. Ist das schön, heute. Boah, ist das geil. Guck mal, Jürgen ist auch draußen, wa? Der ist Sonnenbaden. Ach, guck mal, da oben steht der Brock. Und das hat mal wieder weniger zu tun als unser Ulf. Jürgen! Clemens, altes Scheißhaus. Der Name ist übrigens Bernd. Ja, du setzt ja schon Rost an da unten, Mensch. Ja, gut, wenn überhaupt, dann Rostbratwurst. Außen braun und knackig und innen zart und saftig. Man sieht dich leider erst von vorne. Ja, gut, dafür muss der Papa in der Frontansicht nicht sein Schnitzelfrito verdecken. Ja, aber Clemens, alte Käse-Kurkette. Was denn? Komm doch mal runter, dann können wir schon gemeinsam einen wegölen. Oder hast du Angst vor Sonnenbrand? Clemens, wenn ich Sonnenbrand habe, nehme ich ihn mal Viagra. Weißt du? Vor Sonne schützt das nicht, aber es hält das Handtuch von den Beinen weg. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, hier der Clemens, der hat aber ohne Kellerbräune. Neben dem hast du das Schneewittchen dunkleren Teng. Schau mal mal gegen Sonnenbrand im Nacken, da hilft Bier trinken. Habe ich da gerade Bier gehört? Wenn du runterkommst, dann hole ich uns mal zwei frischgezapfte. Und dann lackieren wir uns mal ordentlich den Elm. Weißt du, ne? Sag dafür einfach nur, ach ja. Ach ja. Soh! Haha! photons Espeits Gehen Espeits Peace